welcome back to another video. In today's video, we'll be discussing, demonstrating some more Yiddish grammar. How do you talk about past tense, present, and future in Yiddish? I'm here today to show you the conjugation of 100 verbs in these tenses to make this super clear and fun because grammar doesn't have to be boring. Let's go! For starters, let's take a look at the structure of future tense. Similarly to English, you can say will or going to. For example, he will eat or he is going to eat. The Yiddish equivalent, vet and geit. The sentences, vet essen. He will eat. Geit essen. He is going to eat. The vet and geit are conjugated according to the pronoun. Here are the conjugations. Vet first. Ich will. I will. Die west. You will. Sie, es vet. He, she, it will. Ihr vet. You, formal, will. Wir wollen. We will. Etz vets. You, plural, will. Zij willen. They will. And then geit. Ich gehe. I am going to. Die geist. You, singular, informal, are going to. Sie, es geit. He, she, it is going to. Ihr geit. You, formal, are going to. Wir gehen. We are going to. Etz geits. You, plural, are going to. Zij gehen. They are going to. The following verb is said in the infinitive form minus the word zieh, to. For example, the verb zieh essen, to eat, the word zieh is removed and it's geit essen, is going to eat, or vet essen, will eat. That part may come intuitively to English and German speakers. I'll give some more examples soon, so hang tight while I walk you through present tense. In present tense, there's just one conjugation, unlike in English, where someone can say, I go, to imply that they go regularly, or I am going, to imply that it is happening right now. The one present tense conjugation covers it all. The verb is conjugated according to the pronoun, just as we've seen before with future tense. Let me give you a verb example. Ich ess, I eat. Die esst, you eat. Sie, es, esst. He, she, it eats. Ihr esst, you, formal, eat. Wir essen, we eat. Etz esst, you, plural, eat. Zij essen, they eat. This pattern applies to most, if not all, Yiddish verbs, so once you master it, you become more efficient in Yiddish like that. If you'd like to see my full video on conjugated Yiddish verbs in present tense, click on the link below to get fuller explanations and more examples. Lastly, we have the past. In Yiddish, there's only perfect past tense, no imperfect. To clarify, you can't say I ate, only I have eaten. In this case, ich hab gegessen. And the verb have is conjugated according to the pronoun of the subject of a sentence. And what about the verb sie essen, to eat? Well, this doesn't change pronoun to pronoun, but it does get the prefix ge, the indicator that it is in past tense. Sie essen becomes gegessen. This verb is slightly irregular in that it already starts with ein, so another gimel is added on. So it isn't geessen with just the ge prefix, but gegessen. Ich hab gegessen. Die hast gegessen. Sie, es hat gegessen. Ihr hat gegessen. Wir haben gegessen. Es hat gegessen. Zij haben gegessen. This works really well for most verbs. And the good news is that once you've learned the conjugations for the verb sie haben, to have, you'll basically be a pro at past tense because you don't have to relearn it for each verb. Just slap the g prefix on and you're good to go.
Be mindful though, there are some vowel changes in certain verbs when used in past tense. These need to be memorized case by case and can be picked up by reading Yiddish books and listening to Yiddish media. In some cases though, the verb to have doesn't work. There are some intransitive verbs indicating a change in the state of being in which the verb haben can't be used for past tense. For example, the verb to go, you can say ich hab gegangen, I went. Instead, you'd need to use the verb to be and conjugate that according to the pronoun instead of to have. Ich bin gegangen. Ich bin gegangen. Die bist gegangen. Sie, es ist gegangen. Ihr seid gegangen. Wir sind gegangen. Es sind gegangen. Sei sind gegangen. And now some examples of how 100 verbs behave when conjugated according to past, present, and future tense in Yiddish. Ich gehe schmissen. Was machst du? Alles geht. Ich schmiss. Ich hab geschmissen. Ich will reden. Ich will schreien. Ich red. Ich schrei! Ich hab geredet. Ich hab geschrien. Ich geh weinen. Ich hab geweint. Ich geh laufen. Kleif! Ich bin gelaufen. Ich will schlafen. Ich schlaf. Ich bin geschlafen. Wir wollen trinken. Wir trinken. Wir haben getrinken. Ich will gehen. Ich gehe. Ich bin gegangen. Wir wollen lachen. Wir lachen. Wir haben gelacht. Ich will schmeicheln. Ich schmeichel. Ich hab geschmeichelt. Ich will erzählen. Ich erzähl am Masse. Ich hab erzählt. Ich gehe utemen. Ich utem. Ich hab geutemt. Ich will mich lernen. Ich lerne mich. Ich hab mich gelernt. Ich will stein. Ich stehe. Ich bin gestanden. Ich will mich aufstellen. Ich stell mich auf. Ich hab mich aufgestanden. Wir wollen sitzen. Wir sitzen. Wir sind gesitzen. Ich kann mich herabsetzen. Ich setze mich herab. Ich habe mich herabgesetzt. Ich will auslernen. Ich lerne aus. Ich habe ausgelernt. Ich gehe grüßen. Ich grüß. Ich hab gegrüßt. Ich gehe kaufen. Ich gehe verkaufen. Ich kauf. Ich verkauf. Ich habe gekauft. Ich hab verkauft. Ich will schreiben. Ich schreib. Ich habe geschrieben. Ich will leinen. Ich lein. Ich hab geleint. Ich gehe kicken. Ich kick. Ich hab gekickt. Ich gehe sehen. Ich seh. Ich hab gesehen. Ich gehe schmecken. Ich schmeck. Ich hab geschmeckt. Ich gehe fühlen. Ich fühl. Ich hab gefühlt. Ich gehe hören. Ich hör. Ich hab gehört. Ich gehe mich zuhören. So, Hannah, ich mache ein Video. Ich hör mich zu. Ich hab sie gehört. Ich gehe öffnen. Ich öffne auf. Ich hab geöffnet. Ich gehe sie machen. Ich mach sie. Ich hab sie gemacht. Ich gehe verstehen. Ich verstehe. Ich hab verstanden. Ich gehe basichen. Ich basich. Ich hab
besicht. Ich gehe auslöschen. Ich lösche aus. Ich habe ausgelöschen. Ich gehe unzünden. Ich zünd un. Ich habe ungezündet. Ich will beschützen. Ich beschütze. Ich habe beschützt. Wir gehen tanzen. Wir Tanzen. Wir haben getanzt. Ich gehe springen. Spring. Ich habe gespringt. Ich gehe niesen. Ich nies. Ich hab genießt. Ich gehe hießen. Ich hieß. Ich hab gehießt. Ich gehe wasen oder ich gehe zeigen. Ich weiß. Ich zeig. Ich hab gewissen. Ich hab gezeigt. Ich gehe warten. Ich wart. Ich hab gewartet. Ich gehe geben. Ich gehe bekommen. Ich geb. Ich bekomme. Ich hab gegeben. Ich hab bekommen. Ich gehe schlugen. Ich schlug. Ich hab geschlagen. Ich gehe gammeln. Ich gammel. Ich hab gegammelt. Ich gehe de Schrecken. Ich de Schreck! Ich hab de Schrocken. Ich gehe lieb haben. Ich hab lieb. Ich hab lieb gehabt. Ich gehe trachten. Ich tracht. Ich hab getracht. Ich gehe gedenken. Ich gedenk. Ich hab gedenkt. Ich will mich demannen. Ich demann mich. Ich hab mich dermannt. Ich gehe singen. Ich sing. Ich hab gesingen. Ich gehe sichen. Ich sich. Ich gehe treffen. Ich treff. Ich hab gesicht. Ich hab getroffen. Ich gehe bemerken. Ich bemerk. Ich hab bemerkt. Ich gehe werfen. Ich warf. Ich hab geworfen. Ich gehe klatschen. Klatsch. Ich hab geklatscht. Ich gehe halten. Ich halt. Ich hab gehalten. Ich gehe machen. Ich mach. Ich hab gemacht. Ich gehe tun. Ich tie. Ich hab getan. Ich gehe mulen. Ich mul. Ich hab gemulen. Ich gehe zeilen. Ich zeil. Ich hab gezeilt. Ich gehe mich beugen. Ich beug mich. Ich hab mich gebeugen. Ich gehe wissen. Ich weiß. Ich hab gewisst. Ich gehe kennen. Ich kenn. Ich hab gekannt. Ich gehe chulemen. Ich chulem. Ich hab gechulemt. Ich gehe gießen. Ich gieß. Ich hab gegossen. Ich gehe sugen. Ich sog. Ich hab gesucht. Ich gehe vergessen. Ich vergess. Ich hab vergessen. Ich will probieren. Ich probier. Ich hab probiert. Ich will aufheben. Ich heb auf. Ich hab aufgehoben. Ich will aruplegen. Ich leig arup. Ich hab arugelegt. Ich gehe schleppen. Ich schlepp. Ich hab geschleppt. Ich gehe zittern. Ich zitter. Ich hab gezittert. Ich gehe hum. Ich hab. Ich hab gehabt. Ich gehe arbeiten. Ich arbeite. Ich hab gearbeitet. Ich gehe hoffen. Ich hoff. Ich hab gehofft.
Ich gehe tappen. Ich tapp. Ich hab getappt. Ich gehe mich herableigen. Ich lege mich herab. Ich hab mich herabgelegt. Ich gehe fallen. Ich fall. Ich hab gefallen. Ich gehe stoßen. Ich stoß. Ich hab gestoßen. Ich gehe unten. Ich tie un. Ich hab umgeteen. Ich gehe austeen. Ich tie aus. Ich hab ausgeteen. Ich gehe mich herumdrehen. Ich drehe mich herum. Ich hab mich herumgedreht. Ich gehe kommen. Ich gehe. Ich hab kommen. Ich gehe schneiden. Schneid. Ich hab geschnitten. Sie geht zerstehen. Sie zersteht. Sie hat zersteht. Ich gehe riefen. Ich rief. Ich hab geriefen. Ich gehe spielen. Ich spiel. Ich hab gespielt. Ich gehe kosten. Ich gehe essen. Ich kost. Ich ess. Ich hab gekosten. Ich hab gegessen. Ich gehe fuhren. Ich fuhr. Ich bin gefahren. Ich will reisen. Ich reis. Ich hab gereist. Now it's time for a little practice game. I'll give you a sentence in English, and it'll be your job to translate it to Yiddish. Don't worry though, I'll have the infinitive version of the verb here, and I'll have a cheat sheet in the corner, because this is not something you can just memorize in a couple of minutes. And don't forget, you can pause the video at any point if you need more time. I went to the store. Ich bin gegangen in Geschäft. She will eat an apple. Sie wird essen an Apple. We are laughing from the joke. Wir lachen von einem Witz. They came home yesterday. Sie sind heimgekommen nächten. You, informal, are going to try something new today. Die wirst probieren etwas nahe hand. You, formal, work at a big office. Ihr habt gearbeitet in ein großes Office. I will call her soon. Ich will bald riefen. You, plural, are baking cookies. Etz bakt kiechelig. We will give him more time. Wir wollen ihm geben mehr Zeit. She stole the man's bicycle. Sie hat gegambelt the man's bicycle.
You singular are dreaming that you can fly. Die hulumst als die kennst Liam. He danced at the party. Hat getanzen bei der Verbrenn. They will count the money. Zij willen zeilen de geld. That's it for today! How many did you get correct? Leave your score in the comment. Would you like to see me cover another grammar topic in Yiddish? Let me know. I'd love to hear from you all. Thanks for watching, and I'll see you in the next one. Tak voor die dag, lihitraot, tschüss, and auf Wiedersehen!